Salü miteinander, Strufus, herzlich willkommen zu Road Commander in Modern Warfare 1. Mehr oder weniger live aus dem Wallis. Ihr seht, wirklich frisch angefangen und jetzt schauen wir mal, was passiert. Heute ist Donnerstag, nein, Dienstag. Wir haben eigentlich am Sonntag wollen anfangen damit wir sicher bis zum Donnerstag, so Tag gehört, Tag an, fertig haben. Meine Großmutter ist leider verstorben und darum hat sich das Ganze ein bisschen verzögert. Und ein bisschen leiser machen, super. Und darum ist mein Vater noch da geblieben und dann haben wir eigentlich gedacht, ja, oh. Ich habe ein Problem, meine Einstellungen stimmen nicht. Ja, das tun wir sie noch. Das ist, Ja, darum war ja mein Vater noch da oben gewesen und ja, wenn Taktik stimmt, oder? Ja. Ja, dann haben wir ihn eigentlich nicht unbedingt wollen, ein bisschen alleine lassen und ins Zimmer gehen zocken. Darum ja, schauen wir, dass wir das aber gleich fertig schaffen in 2 Tagen oder so. Sollte aber, denke ich mal, machbar sein. Ja, hoffentlich, ja. Wo ist jetzt der andere? Er ist gecampt. Der geht doch nicht suchen. Oh. Gehst am besten noch hin. Ja, was haben wir sonst noch? Sonst haben wir schönes Wetter haben wir. Ja, stimmt. Endlich mal, wir haben zwar noch ganz wenig Schnee. Also wirklich, was ist es? Ein Quadratmeter. Aber das Wetter ist abartig schön, vor allem schön warm. In der Sonne kann man wirklich im T-Shirt sitzen bleiben. Ja, und darum, was machen wir? Wir gehen rein und zocken. Ja, du, auch wir müssen irgendwelche Opfer bringen. Ja, es fällt mir sehr schwer. Also. Ja, und wir können vielleicht schnell erklären, wie das wird aussehen. Ich denke mal, wir machen es wie immer, wir tun einfach abwechseln im Zocken. Ja, also eine Folge wird wahrscheinlich etwa bestehen aus zwei Spielen, das sind etwa 20 Minuten, 15, 20 Minuten. Ich hoffe, das ist okay für euch. Und ja, schön. Ja, und dann wird er oder wird ich ein Dings spielen, ein Game und dann Mr. G. Und wir wollen euch wirklich eigentlich das Zeug unverfälscht zeigen, aber wir, oder ich beschließe jetzt gerade, dass, wenn wir in eine Cacti-Lobby kommen, werden wir da nicht unbedingt zeigen, und wenn der Host irgendwie das Spiel gerade verlässt und es ist irgendwie, ja, mehr, hey, leck, Mann. Es ist mehr Zeit irgendwie vergangen beim Spielsuchen, anstatt dass wir überhaupt können spielen können, dann werden wir da wahrscheinlich auch leicht entweder beschleunigen oder rausschneiden, das weiss ich auch nicht. Oder, Ja, das müssen wir schauen, ja. Ja, weil Ich bekomme gerade riesig auf den Sack. Flash. Shotgun. Wie viel steht? Hä? Wie viel steht? Also nicht das Team, sondern wie viele Kills hast du? 7 auf 4. Ja, leider, ja, nicht einmal zwei geht, wie richtig traurig. Aber mit der anderen Waffe geht denn da. Ja, das ist zwar eigentlich nicht schlechte Waffen, aber. Also ich finde P90 immer noch die beste. Ich weiss nicht, mir gefällt sie. AK-47 ist mein Favorit. Ja gut, bei der Sturmgewehr ist sie, finde ich, auch die beste. Und wieso der so viel mag schlucken, weiss ich auch nicht. Der da hinten. Wo ist der? Mit dem Rettungsbock oder wie? Wo ist Ja. sie da? Was haben wir sonst noch? Haben wir sonst noch irgendwelche neuen News? Ja, vielleicht können wir sagen, wie es da innen bei uns aussieht. Wenn wir oben rechts oder so ein paar Bildchen einblenden. Zwar haben wir es uns recht bequem gemacht. Wir haben da unseren Beamer installiert. Und wirklich, wie im Kino, sitzen wir da vor einem Game. Da haben wir natürlich... Oh, der andere ist 40 auf 8, Mann. Ich will das und Score haben. Ah, da musst du cheaten. Nein, eben. Und wir haben es uns da bequem gemacht. Wir haben da die PS, 3 PC. Einer ist zum, wie sagt man, fürs Internet, der andere ist fürs Audio und der andere ist der Elgato PC, weil wir haben es ausprobiert, wir haben wirklich wollen das Voice via Elgato aufnehmen, aber es tönt wirklich beschissen. Also wirklich verkrauset und das wollen wir euch nicht antun. Und ja. Tja, mach's besser. Es ist nicht sehr schwierig, das jetzt gerade besser zu machen. Ja. Gut, tipptopp. Z. Danke fürs Headset. Bitte, bitte. Ich muss jetzt ein bisschen leislicher schnurren, weil sonst haben die ihre Tinnitus. Ja, so, schauen wir mal. Klasse-Editor haben wir im Level 4 und jetzt sind wir schon Level 3. Vielleicht wolltest du etwas zum Account sagen? Ja, genau. Wir haben ja eigentlich, oder ich wollte eigentlich mit dem Rufus-Account das Road to Commander machen. Und dann sind wir auf bis Level 30 oder 29 oder so, sind wir drei ganze Folgen verloren gegangen. Einmal hat die Voice nicht aufgenommen, ein anderes Mal hat irgendwie die HDPVR gefunden, das Zeug machen wir jetzt nicht für dich. Und ja, auf eben etwa 30 Level finde ich drei komplette Folgen an je fast 20 Minuten, sprich eine Stunde, fast ein bisschen zu viel zum Verlieren. Dann habe ich gedacht, mach ich es mit dem Sweet Death Code Account und dort Prestige drücken und dann die Stats resetten. Das gibt es in diesem Game leider nicht, haben wir herausgefunden. Und darum haben wir schnell einen neuen Account gemacht. Und genau das meine ich. Mit was wir da werden machen, wahrscheinlich beschleunigen oder so. Dann wird aber die Voice auch beschleunigt und alles, was ich jetzt gesagt habe, ist für die Füchse. Nein, das können wir noch schnell rein tun, weil so schlimm ist es ja nicht. Das ist eine Sache von einer, ja, Minute. Und da sieht man auch die Volltrottel. Tut mir leid, wenn ich das so sage. Aber ich hasse das und das eigentlich, was ist Activision? Ja, dass Activision immer noch nicht auf die Idee kommt, dass man vielleicht die alten Game auch mal pflegen sollte. Und nicht nur die neuen. Aber sie pflegen ja die neuen auch nicht wirklich. Also schon, Ja, aber auf ihre Art, sie bringen neue Tarnungen, Posten und neue Maps, aber so die grundlegenden Probleme, die haben wir immer noch. Ja. Aber ich meine, das Game, über das kann ich mich eigentlich fast nicht beschweren. Ja, das Abgesehen von der Verbindung. Die Verbindung hapert ein bisschen. Und, naja, Last Stand braucht es eigentlich nicht unbedingt, Martyrdom auch nicht, das kennen wir alle. Mühsam, aber ja, es ist ein Hammer-Game, meiner Meinung nach. Ja, eben, und man kann, zurück nochmal zum Account, man kann die Stats nicht resetten und wir haben gefunden, wir zeigen euch alles komplett, so wie es wirklich ist, unverfälscht, weil dort habe ich schon 2,5er KD gehabt und die bringt mir nicht wirklich extrem weit runter. Ja, das stimmt. Mit einem Road to Commander. Also ja. Mein Gott, mich dunkt, der ist verdammt langsam. Ja, aber mich dunkt es auch, du bist langsam. Mach schneller. Ja. Mach schneller, ja. Doppelte Geschwindigkeit. Da hinten kannst du rum. Ja. Ja, die Map das gibt es in Modern Warfare 2 auch. An YouTube. Aber mich dunkt es war wirklich auch, du bist langsam. Ja, Ich gell? meine das noch. Ich weiss nicht, was los ist. Was hast du für eine Klasse? Ja, super. Das ist jetzt aber wirklich, schau mal. Ich schleiche, was ist los jetzt? Ich bin. Ich weiss auch nicht. Mein Gott. Heute ist nicht Sonntag, ich bin kein Sonntagsfahrer. Hey, das geht mir jetzt schon dann auf den Sack, und die anderen sind etwa 100-mal. Nein, aber so. Siehst du? Das ist verdammt schnell. Oh, Nein, die sind alle gleich langsam. Ah, oh, endlich, ey. Und schon Vögel über. Hey, jetzt läuft's bei mir grad recht beschissen. Ich fange an brüllen. Nein, also so schlimm ist es nicht. Gut, wenn das Aiming hapert, weisst du ja, was du machen musst. Ja, aber das Aiming vorher war auch nicht so schlecht gewesen. Ich hab's gedacht, der hat auch wieder Huren geschluckt. Die schlucken Ja gut, alle. aber du hast einen MP5, ich meine, ja. Dort ist... Genau. Ja, da kannst du nicht einmal wegrennen. So langsam bist du eigentlich. Hinter dir. Überall. Ja. Mein Gott, ich bin da gerade in ihrem Huren Nest und da. Von da oben runter. Oh, verdammt, was ist das? Ein Papagei auf der Stange? Das kann ich im Fall auch nur so. Und ach komm, verdammt nochmal. Oh, da mit so einem kleinen Pistölchen. Sind die alle? Mr. J ist am Fluchen wie ein Weltmeister. So, danke, endlich mal etwas Gutes. Eventuell seine Waffen aufnehmen oder eine andere, aber. Oder schnell campen kann man auch, ja. Da kommt eh da rein. Kommt grad nochmal einer. Das ist Sniper. Ja, recht ist mein. Oder? Ich will da mal wieder weg im Fall. Wieso? Du machst da gut. Das ist ein Messer. Oder ja, so gut. MP5 im Boden. Hey, zuerst motze ich, dass ich nicht vom Fleck komme und jetzt kommen die nicht vom Fleck. Ja, du. Sehr schön. Die Schweineflaute ist gerade ein bisschen. Ja, Spray and Pray, hä? Da MP5. Ist das schon wieder meine? Ich weiss nicht. 10, M4, genau. Tipptopp. Du hast einfach zu wenig Munition, um sie alle zu verreissen. Das. Ah, okay. Ei, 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 ei. Sehr schön, sehr schön. Ja, also. KD kommt wieder, ne? Ja, merci. Nein, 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 nein. Nein! Das war jetzt schade gewesen, unglaublich. Aber ja, sind wir wieder drin. Ja, du, ich bin momentan gerade ruhig geworden. Ja, ich auch. Sehr extrem angespannt. Und ja, ich bin auch gerade, ich habe, wie sagen wir, meine Haare sind zu Berg gestanden. Aber ja, was haben wir sonst noch, was wir könnten erzählen? Ja, wir haben natürlich ein paar neue Games. Ich habe mir jetzt ja noch das Army of Two gekauft. Und ich muss sagen, es ist nicht schlecht, aber es ist auch nicht das Army of Two, das ich kenne. Weißt du noch, wenn der ein verbunden war, hast du ihn ja können, wie sagt man, wegziehen, oder? Ja. Das kannst du im Fall nicht mehr. Schon? Und das finde ich, so Sachen haben es wirklich ausgemacht. Okay, aber das, ja genau, das war eigentlich das gewesen, oder? In dem Game, also. Finde ich ein bisschen schade, weil... Ja. Ah, und da soll man bitte keiner sagen, dass ich am Panic Knife bin, weil wir haben die taktisch. Also das taktische Layout meint. Ja. Und das taktische Messer. Ja, nicht das Gummimesser wie in Black Ops 2. Ja, ei, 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 Mann. Nein, der schleicht im Fall auch, hast du gesehen? Der ist verdammt langsam. Da hinten geht's nicht weiter. Ja, Ah ja, ich hätte noch ein Thema, haben wir noch Zeit? Ja, haben wir noch. Apropos Haters. Oh ja, herzlich willkommen, ciao, Sali! Ja. Also der Hater, den wir haben, ich weiss nicht, willst du schnell erwähnen? Ja, einfach irgendwie die 6 letzten Videos haben immer von einem Schweizer ein Dislike kassiert. Ja, also es gibt mehrere Sachen dazu. Erstens, wir sind beide 24. Ich bin noch selbstständig nebenbei. Ich bin mich irgendwie anders gewöhnt, dass mir etwas fertig macht. Also ein Dislike kratzt mir eigentlich ziemlich wenig. Ich find's natürlich schön, wenn euch unser Content gefällt, wenn ihr uns aber nicht wissen lasst, an was das es liegt, oder du im Speziellen, bringt es nicht. Und du hilfst, egal, auch mit einem Dislike hilfst du einem Video aus. Also wenn du uns fertig machen willst, dann würde ich uns eventuell beleidigen oder so, aber ich find's noch recht geil, weil du bist eigentlich immer einer der Ersten. Du musst richtig von unseren Videos warten, das finde ich eigentlich auch geil. Ja, ich hab immer Ostern und Weihnachten. Ja, super. Also, Stecken geblieben, hä? Ja. Ja, nein, finde ich lieb, dass du dir auch Zeit nimmst, unser Video anzuschauen. Ja, Geld verdienen wir jetzt zwar nicht ab dem, aber Ich finde es schon fast ein bisschen traurig, weil. Also nicht nach dem Motto, wir geben uns so Mühe und dann jetzt Dislike, das ist mir gleich, ich habe ja den Spass immer noch dran. Auch wenn ich da den Daumen gegen runter habe, ist mir eigentlich wirklich furzegal. Ja, vor allem, das Wichtige ist eigentlich, egal wie viel Hater, klingt jetzt blöd, aber egal wie viel Hater, du machst es eigentlich nur für die, die das cool finden, und sobald du eine kleine Community oder Community, eine kleine Gruppe hast, die den Content geil findet, den du produzierst, dann mach ihn weiter. Nice. Ja, darum lasst euch auch andere, lasst euch nicht abziehen, falls ihr mal einen Hater habt, das ist, ja. Nehmt es mit Humor. Ja, das ist so. So, Ja, jetzt ist ich würd sagen, nach dem machen wir mal einen kleinen Break, oder? Ja. Weil wir müssen halt immer wieder schnell das Video beenden. Einfach zur Sicherheit nicht, dass es verloren geht, weil das wäre doch ein bisschen schade. Und wieso sind die alle in dem Haus, Mann? Ist das ein Asylantenheim? Hey. Das ist eh gerade fertig jetzt. Ja? Ist jetzt eh gerade fertig. Ja. Auf wie viel geht's? Auf 750? Ja. Ja. Ich glaub's. Kein schlechtes Game. Ja, jetzt noch Killcam, dann ist gut. Ja, darum würde ich mal sagen, wir tun uns verabschieden. Jo. Wünschen euch eigentlich, ja, viel Spass. Egal, was ihr macht. Und dann habt ihr natürlich ein schönes Tägli. Der Knopf weisst schon, wo er ist für den Daumen gegen oben. Und ja. Sagst du Tschüss? Ja, tschüss. Von mir auch noch ein ganz herzliches Tschüss und ja, bis zum nächsten Commentary. Tschüss zusammen.